Herzlich willkommen wieder zu Live Design TV. Schön, dass ihr wieder mit dabei seid. Das heutige Thema: Kauf einen Dollar um 50 Cent, das alte Warren Buffett Prinzip. Und heute geht es darum, Aktie oder Immobilie. Wer macht das Rennen? Ja, heute das gesamte Misa Empire hier vor euch. Ich darf meine liebe Frau interviewen und ja, wer sich jetzt auf so eine richtige Kontroverse freut, den muss ich schon mal ein bisschen enttäuschen. Aber es geht um zwei Themen heute. Absolut. Ja, was werden wir jetzt den Leuten erzählen? Aktien, Immobilien, was ist das Bessere? Bevor wir diese Frage beantworten und wer von uns für welche Seite steht, das könnt ihr euch jetzt schon mal denken, werden wir darüber diskutieren, wie Jana überhaupt zum Thema Aktien gekommen ist. Ja, also herzlich willkommen auch von meiner Seite. Und ja, es ist tatsächlich so, dass ganz oft diese Meinung herrscht, entweder Aktie oder die Immobilie. Und bei uns zu Hause ist es einfach so, dass wir für beide stehen. Es geht quasi um die Freundschaft zwischen der Aktie und der Immobilie, denn beide Assetklassen ergänzen sich. Und wie du ja auch immer sagst, die erfolgreichsten Menschen, die erfolgreichsten Unternehmer, ja, sind einfach stehen auf verschiedenen passiven Einkommensfüßen. Ja. Und dazu gehören einfach eben verschiedene Einkommensklassen und unterschiedliche Assetklassen und die Aktie definitiv als eine der renditestärksten Assetklassen überhaupt definitiv auch. Vielleicht lüften wir mal das Geheimnis, wie wir beide zum Thema Aktien gekommen sind, ob ich vielleicht überhaupt auch mit Aktien schon je in meinem Leben was gemacht habe oder gleich bei den Immobilien gelandet bin und natürlich in deinem Bereich, ob du immer schon Aktien geliebt hast und ob du ein Gegner von Immobilien bist. Frage Nummer 1, ja, also, du hast ja irgendwann einmal diesen Impuls gehabt zu sagen, so, Aktien, das wäre doch was. Du bist ja jetzt nicht in einer Unternehmerfamilie groß geworden, wo Papa hunderttausende Aktien gekauft hat. Nein, definitiv nicht. Vielleicht für diejenigen, die dich noch nicht so gut kennen, in Kurzform, lange Geschichte, kurz erzählt. Ja, sehr gerne. Also ich bin ja in Tschechien geboren, in Russland aufgewachsen und vor allem auch viele Jahre bei meinen Großeltern gelebt, in einem kleinen russischen Dorf und komme weder aus einer Investoren- noch aus einer Unternehmerfamilie, habe aber für mich eben in dieser Zeit einfach erkannt, also um aus diesen Mangelzuständen rauszukommen, um aus diesem russischen Dorf rauszukommen, muss ich einfach einige Dinge anders machen als die anderen um mich herum. Und in meinem Fall habe ich einfach erkannt, der Weg geht über die Bildung. Ja, das heißt, ich wollte gut in der Schule sein, um später einmal studieren zu können. Und diesen Weg habe ich dann quasi einfach verfolgt. Irgendwann bin ich nach Deutschland gezogen. Ja, und habe nach dem Abitur viele Praktika gemacht in meinem Grundstudium. Also von Marketing, Controlling, ich war in der Logistik, also ganz viele Praktika gemacht, um herauszufinden, wofür schlägt denn eigentlich mein Herz und auf welches Fach soll ich mich im Hauptstudium spezialisieren, also in meinem BWL- und VWL-Studium. Und dann habe ich ein Praktikum gemacht in London. Jetzt strahlt sie. Und jetzt strahle ich. Und das war tatsächlich im Investmentbanking. Und ich weiß noch, dieser erste Tag auf dem Trading Floor. Also viele halten mich für verrückt und denken, du als Frau, was findest du daran so spannend? Aber ich fand das irgendwie, ich hatte das Gefühl, also entweder habe ich schon in meinem alten Leben mal gemacht oder also irgendwas daran hat mich total fasziniert. Also diese ganzen Kurse und irgendwie die Finanznachrichten, also Unternehmen, Finanzierungen. Ich fand das so spannend und vor allem einen Grundgedanken davon, dass die Börse einfach dazu da ist, zum einen Unternehmen Kapital für Wachstum zu verschaffen, was eine tolle Sache ist, und auf der anderen Seite uns Investoren hilft, Vermögen aufzubauen. Und das ist eine Win-Win-Situation und die habe ich eben da erkannt. Das ganz Spannende dabei, wir haben uns damals schon gekannt, wir waren zwar noch nicht so richtig zusammen, aber ich habe sie besucht in London und ihr hättet sie nicht wiedererkannt. Also sie lief da rum mit ihrem Nadelstreifanzug als Frau, also wirklich so wie diese ganzen Banker da in London. Mit der Perlenkette. Nadelstreifanzug, Berlinkette, also gerade, dass sie nicht die schwarze Krawatte dazu gehabt hat, aber auch so habe ich sie schon mal gesehen, also so ganz was nicht. Der Anzug hängt ja auch noch im Schrank, also wir haben ja noch meine ganzen, das Repertoire an Investmentbanking-Anzügen hängen. Genau, da gab es also Nadelstreifen in schwarz, in blau, also so wie ihr mich halt so manchmal kennt auf der Bühne, so lief sie rum. Genau. Ja, gut, und das war dann jetzt sind wir, Thema Aktien. ja, rote High Heels. Genau, wechseln zu einem Live-Design.
Genau, aber das war bei mir damals tatsächlich der Impuls, mich mit dieser Thematik, mit der Börse näher zu beschäftigen. Und ich habe dann eben nach dem Studium tatsächlich in diesem Bereich begonnen. Das war der Bereich Debt Capital Markets für die Investmentbanker, die gerade zusehen. Und habe quasi große, also multinationale Unternehmen dabei unterstützt, Kapital zu beschaffen an den Anleihenmärkten und habe quasi bei der Emission von Anleihen ab 500 Millionen Euro unterstützt. Mitgewirkt. Und dann kam aber irgendwann natürlich der Wunsch, auch selbst zu investieren, selbst zu wissen, wie der Markt funktioniert. Weil die eine Geschichte ist ja, das wissen wir von den Immobilien. Es gibt ja Immobilienmakler, die dann nach 20 Jahren Immobilienmakler irgendwann bei meinem Seminar landen und sagen, so Paul, jetzt möchte ich gern selber investieren und das mal von der anderen Seite sehen. Und genauso ist es ja auch bei den Aktien. Das ist ja noch nicht zwangsläufig, wenn man jetzt mit dem Geld anderer hier herumspielt, dass man auch selbst eigenes Geld investiert. Wie war da bei dir der Change? Richtig, also ich war ja quasi auf der Kapitalbeschaffungsseite und auf der Anleiheseite. Und was ich damals schon festgestellt habe, also die Renditen waren jetzt nicht so spannend. Ne? Also vor allem seit dann also die Finanzkrise war, 2008, 2009, haben dann die Zentralbanken die Zinsen noch weiter runtergesenkt, die Renditen sind in den Keller gegangen. Also ich fand es einfach von den Renditen nicht mehr spannend und dachte, wo gibt es denn eigentlich noch Alternativen? Vielleicht grätsche ich da kurz mal rein, weil das ist ja auch so ein Punkt, je nachdem wann du in so einen Markt einsteigst, das ist ja bei den Immobilien ähnlich, mich fragen ja auch jetzt viele, ja, aber die Preise sind ja schon so hoch, haben wir jetzt die Blase und wird die platzen und so weiter. Und ähnlich ist es ja bei den Aktien. Also ich erinnere mich zurück, ich selbst habe ja auch mal größere Aktieninvestments getätigt. Das war so irgendwann von, ich glaube, ich habe 1996 angefangen damit, war schon als Unternehmer sehr erfolgreich und habe dann gesagt, okay, ich habe ja selbst in Firmen damals investiert schon, begonnen zu investieren, habe dann die erste Firma zugekauft und da habe ich schon dieses Warren Buffett-Prinzip vom günstigen Einkauf verstanden. Also du musst um 50 Cent kaufen, damit du später wieder gut verkaufen kannst. Und dann habe ich irgendwann gesagt, so jetzt fange ich auch an mit Aktien. Und das war so die Zeit, da konntest du mit Aktien nichts falsch machen. Ne? Dachte man. Genau, also 90% der Leute, die ich kannte, hatten irgendwie in 7 Jahren zur ersten Million gelesen. Bodo, wenn du jetzt zuhörst, super Buch übrigens, damals auch voll zutreffend natürlich alles, was da drin steht, und haben dann Aktien gekauft. Und spätestens als dann meine Putzfrau angefangen hat, Aktien zu spekulieren und als dann irgendwelche Leute rundherum mir erzählt haben, also sie steigen jetzt in Aktienbusiness ein, dann weißt du eigentlich, du musst jetzt den Markt verlassen. Ich hatte einen sehr biederen, fast biederen Mitarbeiter damals, der früher mal als Lehrer gearbeitet hatte und der war sowas von konservativ, aber plötzlich auf diesen Aktienhype, da wollte er auch aufspringen und alle waren auf Aktienhype. Du, das war jetzt wie mit dem Bitcoin. Auf einmal, als dieser riesige Hype war, in allen Zeitungen darüber geschrieben wurde, das ist der perfekte Zeitpunkt auszusteigen. Und jeder musste irgend so ein Zeugs kaufen und dann kam dieses und jenes und Telekom. Ja, und dann weiß ich noch, 2001 war das dann, glaube ich, dann ging es das erste Mal dann so nach unten, da war dann diese Geschichte mit dem 11. September und da habe ich natürlich... Es gab einmal die große Krise, den großen, also Jahrtausendwende, genau, März 2000 da ging's los, ne? Und dann gab es September 2000. Vorher war ja der große Hype um die Startups und so weiter, Überbewertungen von Unternehmen, hat ja keiner mehr nach realen Werten gekauft. Genau, also Überbewertung von Internetunternehmen. System Hoffnung. Ne? Und dann ist ein Unternehmen nach dem anderen dann pleite gegangen und dann kam die große Krise, dann kam der 11. September dazu und dann war es vorbei. Und dann habe ich genauso, weiß ich, wie alle Idioten da draußen, Entschuldige, verzeih mir diesen Ausdruck, aber ich weiß ja selbst, habe dann Aktien verkauft zum Zeitpunkt, wo die ganz im Keller waren. Das war also Geldvernichtung pur, hätte man damals einfach zugewartet. Aber man muss auch dazu sagen, es gab noch nie so eine Situation vorher, als in New York dann sozusagen die Hochhäuser gecrasht sind und die Flieger da rein, da wusste auch keiner, was passiert jetzt. Ist das jetzt, kommt jetzt Dritter Weltkrieg oder was sind jetzt die nächsten Dinge, die kommen? Und es war richtige Massenpanik. Richtig, aber das, was du vorhin angesprochen hast, alle haben gekauft und das ist ja genau der Punkt. Also das kann man sich schon mal so ein bisschen als Tipp merken. Wenn wirklich schon Menschen anfangen, Dinge zu kaufen, also egal welche Assetklasse, und es kommt zu Übertreibungen und es sind Menschen, die wirklich nicht in der Lage sind, die haben sich nie mit dieser Assetklasse beschäftigt und die kaufen es einfach nur blind und es kommt zu diesem Herdenverhalten, dann weißt du als professioneller Investor, ich meine, wir kennen ja ein paar Indikatoren und so weiter als Profis, dass wir dann eher schauen, wir gehen jetzt mal aus dem Markt raus und das heißt, gegen den Strom schwimmen und wenn es zur Krise kommt, kaufen wir günstig ein. Genau, nicht wie die Lemminge hinten nachlaufen. Genau.
Also es gibt ja von Peter Lynch, das ist ja einer der bekanntesten Investoren neben Warren Buffett, der hat so eine Cocktailparty-Theorie entwickelt und hat auch gesagt, wenn er auf eine Cocktailparty geht und er erzählt von seinem Beruf, er ist Portfolio-Manager, verwaltet einen Fonds und wenn alle drumherum ihm erzählen, in was er investieren soll, jeder gibt Tipps, dann weiß er, okay, wir sind kurz vor dem Crash. Ich glaube, das ist auch ein sehr, sehr guter Moment, um jetzt mal kurz innezuhalten, wenn also alle bei der Cocktailparty erzählen, jetzt musst du diese oder jenen Wert kaufen. Genau. Das war so ähnlich wie bei Krypto, ne? Absolut, bevor es dann absolut. Auch auf jeder Cocktailparty, auf jeder Party haben sich alle über Krypto unterhalten. In welchem Call bist du? Konntest mit jedem Taxifahrer über Krypto reden. Und dann auf einmal, was passierte, der ist richtig runtergegangen. Und das passiert bei Aktienmärkten auch. Also wenn du siehst, es kommt zu Massenübertreibungen, Menschen, die nichts damit eigentlich zu tun hatten, strömen da rein, da muss man schon mal ein bisschen vorsichtig werden. Aber das ist ein Randthema. Das Wichtigste eigentlich, was vorab passieren muss, ist eigentlich das Verständnis, was eine Aktie überhaupt ist. Und da fängt eigentlich der meiste Fehler an. Und zwar denken ja viele, eine Aktie ist eben, bei dir ist auch das Wort Spekulieren gefallen, ist so eine Art Spekulationsobjekt. Ja, du spekulierst einfach mal irgendwie darauf, dass es irgendwie steigt. Aber du hast keine Ahnung, was du eigentlich gekauft hast. Und es ist ganz wichtig zu verstehen, dass eine Aktie eine Unternehmensbeteiligung ist. Also du erwirbst einen Anteil an einem Unternehmen. Und entsprechend musst du wissen, was für eine Art Unternehmen ist es denn? Ist das ein gutes Unternehmen oder ist das ein schlechtes Unternehmen? Und ohne dieses Wissen läufst du einfach Gefahr, dass du dir sehr schlechte Unternehmen ins Portfolio legst, die vielleicht auch, wenn es zu einer Krise kommt, pleite gehen. Und das Spannende bei ich sage jetzt mal, alle wirklich erfolgreichen, reichen Menschen, die ich kenne, haben entweder in Firmen investiert, das habe ich ja früher auch gemacht, entweder direkt oder indirekt über Aktien. Ja. Oder in Immobilien oder beides, was natürlich auf die meisten zutrifft. Und ja, wenn ihr jetzt neugierig geworden seid, wenn euch dieses Thema näher interessiert, wenn ihr auch vielleicht etwas erfahren wollt darüber, wie Jana sich sozusagen auch mal zwischendurch auf Abwägen als Immobilieninvestorin betätigt hat oder Paul mit Aktien spekuliert hat, dann solltet ihr unbedingt auf unseren Podcast kommen, weil auf firetalk.de, du findest hier gleich den Link unten. Dort kannst du dir anhören, wie diese Geschichte weiterging und warum wir heute hier sitzen und über das Thema diskutieren. Also, geh auf firetalk.de, wenn dir dieses Video gefallen hat, Daumen nach oben, Kanal abonnieren und sei auch das nächste Mal wieder dabei, wenn es heißt Live Design TV. Und jetzt weiter auf Firetalk. Tschüss, ciao und servus.